Ich sehe dich. Gut. Ich habe zwei Schäfli geliebt. Ich wollte jetzt zuerst mal mein Ding wieder holen. Ist das da der Ausgang gegen da hinten? Ja. Ja, wir können nicht beide in einem Bett schlafen. Sicher schon. In einem Bett. In einem kleinen. Ja, sicher. Dann muss ich gar kein zweites suchen. Ah, das war ein Witz gewesen, Gabo. Nein. Ich hab gedacht, wir sind doch nicht schwul. Ja, spiele ich schon. Also nein. Also, warte, mein Schwert habe ich jetzt schon wieder. Wird Nacht. Ja, ich laufe mal zurück. Ruckel, ruckel, ruckel. Ja, ich habe alles, was ich brauche. Ja, Mushroom kann ich nicht einfach so essen. Nein, dann musst du noch zuerst noch eine Schale machen. Dann noch andere Pilze ab. Dann machst du dir eine Suppe. Und dann kannst du die Suppe trinken, also essen oder was auch immer. Aber warte, andere Pilze haben wir doch schon. Ja, du brauchst andere. Ah, nein. Nein, doch, wir haben. Ich habe gesammelt. Also gesammelt, du hast genau einen gefunden. Also ich habe ein paar gefunden, aber nur einen gesammelt. Mushroom Stew! Ich weiß nicht, wo ich bin. Amen, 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 bevor es Nacht wird. Komm rein, es wird dunkel. Ja, komm rein, ich bin da rasch vorbei. Aber ich glaube, ich weiß, wo ich bin. Autsch. Ayo. Ay, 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 ayo. Ayo. Das ist unser super Sänger heute. Sicher, Mann, ich rappe alles zusammen. Ich bin jetzt der Stress Nummer 2. Ich verrecke amigs schon beim Grinsen, Oli. Ja, wirklich, wir sind bei uns grinst, merke ich wirklich ein bisschen lustig. Weil ich grinse, ich möchte gerne grinsen. Gabo? Ja. Gell, du hast keinen Herobrine Mod drin oder so. Herobrine. Nein. Oh mein Gott, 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 oh mein Gott. Warum? Irgend so ein Teil, wo bei Licht kann spawnen, ist jetzt gerade hinter mir her und das säckelt steil auf. Du hast kein Problem, wenn ich wüsste, wo ich bin. Oh, Scheiße. Oh mein Gott, die Tür ist offen. Du möchtest nicht wissen, wo ich bin. Aber ich werde das überleben. Ich bin feig für das. Ich möchte gerne Creeper. So. Help. Jür kann mich teleporten. So. Hallo liebe Freunde, wir sind wieder online. Hallo liebe Freunde, wir müssen wieder gamen. Also, was wollen wir jetzt heute suchen? Banane. Ja, okay. Wir müssen Bananen suchen. Banane, Banane. Ja, noch für alle, der Server ist Nur für uns zwei. Ja, wir müssen nicht schreiben, wie wir wieder reinkommen und so, oder wie Ich der weiss, Name. ich habe in der ersten Episode habe ich gesagt, der erste Multiplayer-Server für Schweizer. Aber das ist ein bisschen geflunkert gewesen, weißt du. Oh mein Gott, das sind ja Monster. Wir sind- Ey, du, Tamili. Eben, von wegen politisch korrekt. Waka, waka, waka! Kinder. Was soll immer killen? Zombie, Zombie. Was mache ich? Wo bist Oh, du? Nein. Kamikaze! Ich kann gerade wieder Kamikaze machen. Oh, Level 2. Und ja, wir entschuldigen uns für das letzte Mal, für das viele Sterben. Das wird sich auch ändern. Ey, warum explodiert der? Das ist ein Creeper, der darf nicht explodieren. Der ist für das geboren. Hey. Wow, Ich werde gerade abgemurkst hier, das tut mir schrecklich leid. von drei Skeletten. Oh mein Gott. Einer ist tot. Hey. Stirb. Und du. Butchaya! Was? Wow, ich bin schon Level 3. Oh. Das hat mich abgekackt. Oh, creepy! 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 Ey, ich bin von zwei Creepers gejagt. Ah, was wollen wir als nächstes bauen? Eine anständige Hütte, hä? Eine anständige Hütte, ja, da bräuchten wir zuerst eine Kai-Hütte. Weil ohne Kai-Hütte auch keine normale Hütte. Und da brauchen wir noch Partyhütte. Das ist irgendwie so eine GTA-Hütte da. Ja, Was aber will ich noch? Du musst nicht gut. Du musst keine Schleichwerbung machen. Keine Schleichwerbung. Bitte. Hab- Wenn er nicht gesehen. Nein. Das war Zombie gewesen. Gabo, Hä? ich bin in der Dungeon. Haben wir Cobblestone? Cobblestone, soll ich Cobblestone suchen? Nein, wir haben Cobblestone. Ich finde kein Cobblestone, ich bin in der Höhle. Wie sieht Cobblestone aus? So kobbelig. Kobbelig. Ja. Ich habe Kohle gefunden, aber Cobblestone ist nirgends zu sehen. Ja, wo Cobblestone ist, zuerst noch ein bisschen Klinik. Humti tumti tai. Humti tumti tai. Humti tai, humti tai. Ich weiß nicht, warum ich immer noch von singen. Katschau, katschau! Oh nein, da bin ich gewesen. Zeppelin. Was Zeppelin? Hast du Ja. gesagt Zeppelin? Nein, Zeppelin. Psst. Machen wir uns ein paar Fockeln. Oh. Philipp nicht will sterben. Dann musst du auch nicht sterben. Philipp aber in großes Gefahr. Dann musst du abhauen. So wie ich Ja, nicht. ich nicht kann abhauen, ich in ein Loch gefallen. Du musst auch wieder rauspuddeln. Ich gefunden, Ha, ich hey, gefunden Creeper, Ha. ich gefunden Creeper. Ah, ah. Nicht passiert. Wir haben einen kleinen See vor unserer Hütte. Oh. Hä? Das kann nicht sein. Oh fuck, ich kann Ich will Selbstmord machen. Ich gehe jetzt auf den Kill. Nein, Mann! Ich habe alles verloren. Ja, Frau, was passiert? Shit. Gabo, What? ich gründe jetzt meine eigene Zivilisation. Ich gehe jetzt da in die Stadt wohnen. Ja. Und dann treffen wir uns irgendwann. Kann ich sogar gratis mancha mancha. Mancha mancha, mancha mancha mancha. Mancha mancha. Ey, aha, jetzt weiß ich mal, wie wir in die Nacht sind. Geht ab meinem Feld, ihr Kühe. Es sind Schweinchen. Hast du gut geschlafen? Punkt. Wir brauchen ein Thema. Also, warte. Thema Akta, schon wieder. Ich bin abgestürzt, ich habe dich nicht gehört. Ich weiss. Ja, aber am Aufnehmen bist du gesehen. Ja. Ich hab dir eine anständige Kombi. Da ist anständig. Das WLAN, das gerade hat. Bei mir ist gerade nicht so gut das Wetter und dann, wenn das nicht so gut ist, dann hat WLAN seine, Okay, wir glauben es seine dir. Fakten. Ah. Aua. Dumm. Das mieft bei mir, ich habe Huren geföhnt. Ja, das kannst du auf den Tipp halten. Nein, das interessiert alle, die zuhören. Und schauen, weisst, ja, also ich weiss, ihr hört mich nicht, ihr hört bei mir nur zu. Das ist Aber auch gut so. Ja, ich glaube, es ist wirklich gut so, sonst, ich muss mich, glaube schämen. Da. Der Creeper ist einfach, der hat wirklich ein Salto gemacht, über mich drüber. Ja. Und dann ist er von hinten gekommen, ich habe ihn nicht gesehen, und dann hat er plötzlich Spider-Man-artig, ist er in der Wand geklebt. Und dann ist er einfach detoniert. Detoniert. Betoniert. Kommt sehr glaubhaft, aber sehr gut. Sicher schon, Mann. Sehr glaubhaft, würdighaft. Ja, würdighaft. glaubst du mir? Ich glaub das. Ich weiss. Nicht. Was? Was? Möchtest du nicht mal wieder zurückkommen? Nein, ich habe gesehen, die gründen um meine Zivilisation. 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 Jetzt hab ich's. Brauchst du Ich voll Geld? Lust. Ich kann dir schon Deutschkurs bezahlen. Deutschkurs. Deutschkurs. Kurs. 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 Ich brauche auch Deutschkurs. Brauchst du auch Deutschkurs? Also, Ey, die regen mich auf. Die sind überall, die NPCs. gell? Ich habe ein Haus ohne Dach und ein Dach ohne Haus. Ich tue es zusammen und dann habe ich ein Haus mit Dach. Und dann habe ich ein Haus mit Dach. Und ein Dach mit Haus. Dam, dam, dir. Oh, fuck. Hey. Ich höre. Du bringst mir aber durch denen nichts. Ich weiß. Du musst aber wieder kommen, zu mir. Vielleicht. Ich fühle mich so allein. Vielleicht. Nein. Du musst. Nein, das gar nicht. Ich sag dir das mal, hä? Jetzt musst du zulassen, Bürstli. Aha. Ich habe Augenflackern. Ja. Bitte sofort einen Arzt kontaktieren, wenn Sie Augenflackern bekommen. Das steht bei der PS3 da. Glaube ich natürlich sofort. Und ich bin für Akta. Schule. Ja. Nein, Akta ist der, ist, das bringt es unserer, was auch immer was, dass wir Akta haben. Akta muss sich durchsetzen. Ja. Seid alle für Akta. Sonst seid ihr Aktenkoffer. Hier, wo da Aktenkoffer sind. Aber schon Aktenkoffer sicher auch. Ich bin wieder von jedem betatscht. Ich kann jetzt das Haus da auseinandernehmen. Entschuldigung. Philipp, es wird Nacht. Oh mein Gott. Ich werde ein Wie bisschen. lange hast du? Ja, volles WLAN. Aha, und hast du gesagt, es liegt am WLAN? Ja, weiss. Das ist verdammt logisch, scheiße. Gell? Wie viel Betten hast du? Das langt für 1,5. Das bringt's. Ich glaube, vier oder fünf Wolle. Oder so etwas. Aber wenn man richtig rechnet, dann müssten es eins, zwei, Eins, drei Viertel. 4,5 Wolle sein, damit es 1,5 Bett gibt. Ich konnte das ausrechnen, dank meinen kopfrechnerischen Fähigkeiten. Wo sich sicher eine Taschenrechnung nebendran hat. Er hat ein Handy mit Taschenrechner. Ich habe ein Handy. Ja, du hast eine. Du hast Und du sagst, ich muss Deutschkurs kaufen. Ja. Hey, ich habe ein Handy. Kauf. Hast du auch ein Handy? Ja. Ich habe auch ein Handy. Oh fuck. Ich bin aber geiler als du mit meinem Handy. Philipp, Hä? ich will ein bisschen heimkommen, langsam. Nein, ich gründe jetzt. Es ist kein Scheiß gewesen, ich gründe jetzt noch meine Zivilisation. Du musst heimkommen. Du bist nicht meine Mutti. Doch, Nein. ich bin der Mutter von dir. Der Mutter. Ja. Ja. Oh fuck. Weißt du, ich bin eine Kämpfernatur. Ich arbeite das da. Da ganz alleine. Schaffe ich schon, weißt du. Keine Angst. Aber du kommst schon irgendwann wieder. Ich weiß. Irgendwie habe ich keinen Hunger. Da musst Aber, oh shit, jetzt habe ich schon rausgefüllt. Oi, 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 oi. Das geht ab, du. Bitte das nicht beachten. Oder zuhören. Die paar Sekunden vorspulen. Warte, wir müssen irgendein Thema ansprechen für einen neuen Titel.